Servus und herzlich willkommen. Schön, dass du wieder dabei bist und eingeschaltet hast. In dem heutigen Video geht es um SimBrief und zwar im Detail um die Performance-Kalkulationen, die man mit SimBrief jetzt auch planen kann oder errechnen kann. SimBrief kennst du ja wahrscheinlich schon als extrem mächtiges Tool, um einfach schnell mit wenigen Klicks einen Flugplan zu planen und zu erstellen. Da gibt man quasi die Airliner, Flugnummer, Start und Ziel und eine Uhrzeit ein und dann auch noch welcher Flugzeugtyp wir sind und der Rest wird eigentlich dann schon von SimBrief berechnet. Das Ganze kann man auf jeden Fall kostenlos nutzen und das schauen wir uns jetzt einfach mal im Detail an. Los geht's! Ich bin der Mario und herzlich willkommen auf meinem Kanal SimSites. Wir starten das Ganze natürlich im Browser und zwar in SimBrief direkt und schauen uns mal an, was man für einen Flugplan so alles eingeben muss. Der Flugplan stammt aus dem Video von dem Tutorial für den A320, das heißt, den bin ich auch tatsächlich schon einmal geflogen. Und zwar sieht man hier also wir haben die Flugnummer, wir haben dann in dem Fall bei Austrian Airlines ein abweichendes Callsign. Start war Wien, Ziel war Salzburg und der Alternate, also sollte irgendwas wieder sein, fliegt man quasi wieder nach Wien zurück. Warum haben wir den? Naja, damit wir quasi genug Treibstoff mit haben, um dann auch tatsächlich zum Alternate fliegen zu können. Grundsätzlich habe ich zu SimBrief ja ein eigenes Video gemacht, wie man hier einen Flugplan relativ einfach mit wenigen Klicks erstellt. Also wenn dich dieses Video interessiert, dann schau dir gerne dieses Video im Nachgang an. Wir schauen uns da jetzt heute tatsächlich wirklich nur im Detail an, aber zwei komplett neue Punkte, nämlich Takeoff Performance oder Landing Performance. Die sind relativ praktisch. Die meisten Flugzeuge haben ja irgendwelche Tools, um die Takeoff Performance oder vor allem die Landing Performance automatisch ausrechnen zu können. Bei der Takeoff Performance geht es ja um V1, VR und V2, das heißt unsere Entscheidungsgeschwindigkeiten und die Rotationsgeschwindigkeit. Und bei der Landing Performance geht es halt einfach darum, schaffen wir es überhaupt mit dem Gewicht auf dieser Runway zu landen und so weiter und so fort. Und vor allem welche Flaps und Autothrust oder Reverse Thrust oder wie auch immer und so fort. Wir gehen den Flugplan mal ganz kurz nur durch, das heißt wir haben hier einen Flugplan von Wien nach Salzburg, wo wir auf 16.000 Fuß steigen mit einem Kostindex von 15. Wir haben 192 Leute an Bord und ein bisschen an Fuel mit. Das heißt grundsätzlich haben wir hier auch eine schöne Route über eine SIT. Wir starten auf der 2.9, fliegen dann über die Sovic 1C SIT weg, haben dann ein paar Wegpunkte, die wir passieren, haben dann eine Star Mati 2R, den wir über den SBG-Punkt dann fliegen. Das ist der Transition-Punkt. Und ja, dann würde ich sagen, schauen wir uns mal an, was wir bei der Takeoff-Performance alles so bekommen. Ich klicke da mal auf Takeoff Performance. Wir haben hier immer noch unseren Aircraft Type ausgewählt, unsere ganzen Daten, die wir gerade eben schon gesehen haben. Und dann sehen wir da auch schon die ganzen Weights. Die sind ja schon vorberechnet von SimBrief selbst. Die hat er dann natürlich schon vorbefüllt. Und jetzt haben wir da natürlich die Möglichkeit, noch das Wetter uns zu holen. Und dann können wir noch sagen, okay, wir lassen uns das mal errechnen. Dann kriegen wir auf der rechten Seite eine Takeoff Performance und schauen uns mal an, was wir denn tatsächlich hier so bekommen. Oben werden noch einmal unsere ganzen Input-Parameter dargestellt, die wir quasi eingegeben haben. Und hier bei Output sehen wir dann tatsächlich das, was SimBrief für uns errechnet hat. Nämlich wir starten mit Flaps 1, wir fliegen mit Thrust Flex, das heißt nicht mit Toga, sondern mit einem Derated Thrust von der Cell Temp auf 61. Wir haben eine V1-Geschwindigkeit von 144, eine VR-Geschwindigkeit von 145 und eine V2 von 146. Wir fliegen mit Bleeds On, mit Anti-Ice Off und haben dann noch ein paar andere Margins, die jetzt nicht weiter von Relevanz sind. Das heißt, da haben wir quasi schon einmal eine Möglichkeit, uns die ganze Takeoff-Performance zu errechnen, wenn das Flugzeug selbst keine eigene Möglichkeit mitbringt. Der A320 von Phoenix, von Fly-by-Wire, die BMDG 737, die ATR, eigentlich die meisten Flugzeuge haben irgendwie eine eigene Berechnungsart und Weise drinnen und wenn sie schon keinen Calculator haben, dann ist es meistens so, dass man bei V1 einfach klicken kann und der übernimmt die Geschwindigkeit, die er errechnet. Hier mit SimBrief haben wir dann quasi noch ein unabhängiges Tool, das halt eben für alle Flugzeuge funktioniert. Das heißt, das muss nicht das Flugzeug können, sondern du kannst dir das einfach dann selber im SimBrief noch anschauen. Du kannst auch beides nutzen und dann quasi das von SimBrief, was er errechnet hat, mit dem Flugzeug vergleichen. Ob das übereinstimmt, ob es ungefähr hinkommen könnte oder ob es ganz krasse Abweichungen gibt. Also für den vorigen Flug gesprochen, ich glaube wir hatten 148 V1, sowas. Es kommt hin, also es ist eine Abweichung von 2-3 Knoten, das ist in Ordnung. Das kann man quasi als ungefähr gleichwertig ansehen.
Eben das Schöne an dem ist, es funktioniert für jedes Flugzeug, was eben im SimBrief drin ist. Ganz easy. Dann sind wir auch schon beim zweiten Punkt und beim letzten Punkt angekommen, nämlich der Landing Performance. Die Landing Performance schaut nochmal ähnlich aus, also wir haben wieder unsere Input-Parameter, die von dem Plan übernommen werden, also das Flugzeug hat sich ja zwischen Start und Landung normalerweise nicht geändert und so weiter und so fort. Was sich durchaus ändern könnte, wäre halt eventuell ein Zielflughafen. Wenn man dann doch an Alternate anfliegen muss oder spontan diverted wegen einem Emergency, ich weiß es nicht. Also es kann ja Gründe geben ohne Ende. Im Flugsimulator passiert normalerweise nicht einfach so etwas. Das heißt, da kommst du normal dort an, wo du hinplanst, aber man weiß ja nie. Da macht es dann durchaus eben noch einmal Sinn, diese Daten verändern zu können. Das heißt, wir landen hier in Salzburg auf der Runway 15. Da sieht man dann auch noch die Length und die ganzen Einheiten, die wir haben wollen. Auch hier holen wir uns das Wetter, weil das kann sich ja zwischenzeitlich zwischen dem Start und der Landung ja geändert haben. Das macht durchaus schon Sinn, es immer wieder aktuell zu holen. Und genau, dann schauen wir da mal, wie es ausschaut, wenn wir da auf Calculate, also auf Berechnen drücken. Wir haben auch hier wieder auf der rechten Seite dann den Calculation Output. Da haben wir einige Daten, die wir eben selber eingegeben haben, die Input-Parameter, Gewichte und so weiter und so fort. Also wir landen mit Flaps Full und mit Brakes Auto, das ist schon, und mit Reverse Thrust, das sind einmal schon gesetzte Parameter, was dann so viel heißt wie, wir haben eine Landing Distance von 5256 Fuß, eine Factored Landing Distance von 6911 Fuß und einen Factored Distance Margin von 1308 Fuß. Und da sieht man dann quasi noch einmal diese ganzen Limitierungen und unsere V-Approach ist 138 Knoten. Bei Brakes Auto vom Typ Medium. Bei den Autobrakes gibt es ja Low, Medium und High. Also wir erfahren de facto alles, was wir in der jeweiligen Performance-Page eingeben müssten. Also bei dem Airbus wären das de facto diese ganzen Daten hier. Auch das funktioniert eben wieder unabhängig von einem Flugzeug. Das heißt, wenn es im SimBrief drin ist, kannst du damit wunderbar deine Takeoff- und Landing-Performance errechnen. Im Phoenix gibt es ein eigenes App im IFB, das rein nur für die Landing Performance da ist. Also es gibt eigentlich eine App für die Takeoff Performance und es gibt eine App für die Landing Performance, was dann de facto eigentlich diesen zwei Menüpunkten entspricht. Ich blende das Ganze jetzt auch noch einmal im Flugzeug ein, das heißt, wir sehen das jetzt da im Phoenix, die Takeoff Performance. Das, was wir im SimBrief geplant haben, können wir da eben auf dieser Page im MCDU auch eingeben oder auch eingeben lassen. Das Schöne eben im Phoenix zum Beispiel wäre, dass sich da im IFB alles automatisch errechnen lässt und dann gibt es einen Button, wo man sagen kann Send to MCDU. Das ist sehr praktisch, dann muss man das alles nicht händisch eingeben. Es ist aber trotzdem schön, wenn man es gesehen hat, wenn man die Werte kurz zur Kenntnis nimmt und man dann sich diese ganzen diversen Eingaben spart und einfach nur draufklickt, weil eigentlich wollen wir ja fliegen und keine Zahlen irgendwo eingeben, sage ich jetzt einmal. Wenn du natürlich die Zahlen eingeben willst, dann feel free, dann gib sie gerne ein. Am Anfang habe ich das auch immer so gemacht, da gab es dieses Feature noch nicht, aber nach dem 10., 15. Mal muss ich sagen, feiere ich diesen Button Send to MCDU eigentlich schon ziemlich, weil ich sehe die Daten und ich habe sie in einem Klick dann eben auch übernommen. Sehr praktisch. Und das Ganze gibt es dann eben auch bei der Landing Performance auch im Airbus. Und zum Beispiel im Airbus bei der Landing Performance Page, da gibt es keinen Send to MCDU Button, da musst du tatsächlich die Werte alle mal ausrechnen im IFB und dann die, ich glaube 3 Werte sind es, QNH musst du eingeben, die Temperatur musst du eingeben, den Wind musst du eingeben und Baro schadet auch nicht, wenn man eingibt. Das sind also 4 Werte sind es genau genommen und dann ist quasi auch der Landing Performance Calculator im Airbus im MCDU zufrieden und verlangt keine Enter-Test-Data mehr von uns. Das war es im Großen und Ganzen zu Takeoff und Landing Performance. Wenn du Fragen hast, dann schreib es mir sehr gerne in die Kommentare. Ich versuche es dir zu beantworten. Ich freue mich natürlich auch über Feedback, vor allem über einen Daumen hoch. Und wenn du den Kanal noch nicht abonniert hast und aber mehr von mir sehen möchtest, dann freue ich mich irrsinnig über ein Abo von dir. Das wird mir helfen, dem Kanal helfen und du bekommst zukünftig auch noch neuen Content von mir. Wenn du irgendwelche Wünsche hast, Fragen hast, Tipps hast oder ein anderes Thema spannend findest, natürlich im Flugsimulationskontext, dann schreib mir das auch gerne in die Kommentare. Ich greife das Thema auf. Wenn es geht, versuche ich darüber ein Video zu machen. Also zum Beispiel das Video über die Rollweganzeige, über die Navigation ist rein aus den Kommentaren entstanden. Ich habe eine Frage bekommen, wie man die flexibel ein- und ausblenden kann,
während dem Bodentaxi, sag ich jetzt einmal, dass man sie nicht dauerhaft anhat, und die Antwort war ein Video. Also wenn du irgendwo ein Thema hast, dann wie gesagt, schreib's mir gerne rein, ich versuch's anzugehen. In diesem Sinne, es war schön, dich an Bord gehabt zu haben. Bis zum nächsten Mal. Ciao, Baba. Schau dir doch gerne dieses Video oder diese Playlist an.